Die Autofabrikant Jugo Sie war eine treu sorgende Mutter Eine liebevolle Ehefrau Und eine rücksichtsvolle Nachbarin Bis eines Tages alles eine Wendung nahm Zum Guten Sie ist tot Mona Dealey ist tot Das muss gefeiert werden An der Sache ist irgendwas sehr merkwürdig Es gibt keine Bremsspuren Sie hat nicht gebremst Tja, schlimm das mit Mona Dealey Ist dir bekannt, ob deine Mutter irgendein Leiden hatte? Da lag eine Persönlichkeitsstörung vor Was denkst du? Ich sag's dir, wenn ich's weiß Was hast du von Mona Dealey gehalten? Sie war der widerlichste Mensch, den ich je im Leben kannte Bitte Gott um einen baldigen Tod! Rash stellt einen Haufen Fragen Er tut nur seine Pflicht Rash ist hier Was? Und plötzlich stellt sich nicht mehr die Frage Ist Ihnen etwas aufgefallen? Abgesehen davon, dass sich niemand um den Tod dieser Frau schämt? Wer es war Hast du sie Hab ich was? Umgebracht? Es stellt sich die Frage Ich war's nicht! Dann werde ich dich jagen Und das bis ans Ende der Welt Ich war's auch nicht Wer war es nicht? Ich war's nicht, ehrlich Du hintergehst, Mom? Mom ist tot, Junge Capital Films präsentiert Was hast du vor? Ich mach mich aus dem Stab Ich mich dann auch Ihr rührt euch nicht weg! Das netteste Städtchen Was willst du, du Wichser? Knallst du mir eine, du Wichser? Das je mit einem Mord ungeschoren davongekommen ist Ich zeig's euch, euch allen! Erfahrungsgemäß erscheinen bei Totenwache nie besonders viele Es kommt keiner Erstens wird das Spiel übertragen Auf das Spiel hab ich ne Wette laufen Ja, du und Hinz und Kunz Der Fall Mona